пешехода по лужам, а вода по асфальту рекой. Es gab ein Gericht für alle 7 Tage in der Woche, trotzdem haben wir uns 7-mal gefreut. Dann vergingen ein paar Jahre und vom Tisch, den ich bezahle, glaub mir Bruder, haben wir damals noch geträumt. Aus dem Zimmer wurde der Hinterhof, aus Bonbox Zigaretten, aus Controller von Nintendo wurden Joints. Russian Guy, für die Deutsche war ich fremd in diesem Land und währenddessen für die Russen viel zu deutsch. Ich war eins von 3 Kindern, ohne Heizung im Zimmer. Nicht so schlimm, wie es klingt, ich war noch klein. 2003, Fernseher flimmert, schwarz und weiß und erinnert an eine Zeit, die für immer in mir bleibt. Пусть бегут, не уклюже, пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. Ты не я, все похожи в этот день, не покажи, почему я весел.